Oder hab ich den fort? Servus, grüß und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 5 mit dem guten Mando. Hi. Was stürmisch. Was ist denn da jetzt für ein Gerät? Ist das ein S1? Das S1. S1? Audi Sport. Ja, so ein Focus. Ein Focus. Wir fahren mal Grip-Rennen B700 mit, aber ich weiß nicht, ob der was ist. Ja, das weiß ich auch nicht, ich hab ihn noch nicht Probe gefahren. Ich schon, aber ich nicht. Ich hab den Beschleunigungswert gesehen und der ist nicht so, oh. Ja. Okay. Gehst kaut. Der Nocker, der Arsch gehört der kaut. Ein Nocker da. Nocker da. Nocker hin, Nocker da, Nocker weg. Oh, leck. Ich muss mir erst ein wenig ins Auto einfinden. Was suchst du denn beim Auto? Oh Gott, da geht's querfeldein. Die Gefühle sind noch nicht ganz umgekommen. Noch nicht? Nein, nein. Das, glaub ich, dauert noch so ein paar Küflis. Oh Gott, ich hab mal Handling. Was ist denn das? Olé, o mei, o Mausch. Olé, o mei, o Mausch. Olé, o mei, o Mausch. Ich mein, du, ich komm gerade nicht voran. Ich weiß nicht, was da los ist. Wir kommen auch nicht vorbei. Muss ich ganz ehrlich sagen. Oh. Bis jetzt. Okay, bis jetzt. Hui. Hui. Jetzt geht's. Holik. Da ist jetzt wieder La Dirty. Oh, La Dirty. La Checky Pointy. Sí, por favor. Bin vorn. Wirklich? Ja, sag du jetzt. Oleg. Oleg, ja, aus der Stein. So, jetzt. Drei Runden. Ja, jetzt die Runde vorbei. Wo bist du hin? Na. Ich hab grad für deinen Much grad zusammengefahren. Ich hab Handling, das ist gut. Ui. Manuel hat Handle, das ist gut. Ich mag Hähnchen. Mann, du! Fahren Sie lang! Ich wollte den Speed nicht verlieren. Deswegen bin ich außen rum um den Baum gefahren und nicht durch, weil sonst hätte ich wieder den Speed Drop gehabt. Schalt da! Oh, leck! Die Kurve noch Scheiße gekriegt. Alter, was ist mit den Golf los? Golf? Ja, die Golf. Ja, die sind gut. Oh, brutal. Das ist der Wahnsinn. Mann, du, ich hab dir einen geschickt, ne? What the fuck? Kommt der jetzt her? Hör mal auf hier! Ja, ich kann nichts machen. Wie viel Handling hat denn der in der Kurven? Voll. Der hält in und an der Kurven hält der so viel Zeit auf. Das ist ja brutal. Oh, das ist krank. Ich hab zum Kämpfen, dass ich eigentlich nachkomme. Der ist ein Kämpfer, dass Oh, schau dir das an! Der hängt mir aber am Arsch, der ist schlimmer wie du, Mann, du. Ja, ich komm da grad nicht nach. Das ist eh recht. Geh weg da! Jetzt kommt da einer! Du Und wieder außen um am Baum vorbei! Das ist ein Mast. Naja. Oh, da mach ich aber schon voll Zeit gut, die brauch ich jetzt dann sowieso. Ja, ja, kommt schon wieder einer. Das gibt's ja nicht! Warum verlier ich da im Dirt? Ah ja, Serienreifen. Oh, leck mich in den Arsch! Ja, Serienreifen, ja, hey. Da nicht schon Schwabe. Ich hab da so meine Problemchen mit die zwei da. Was hast denn du für Reifchen? Oh, keine Ahnung. Ich hätt gesagt Offroad. Serienreifen und das kennst du jetzt irgendwie schon. Ich hätt gesagt Offroad. Der hängt mir aber am Arsch. Der hängt mir aber am Arsch. Und ich fahr gar nicht schlecht. Der hängt dir wieder am Arsch. Das ist unglaublich. Haben sie uns etwa gehört, wie wir drüber gelästert haben, dass KI im Dirt so scheiße ist? Wahrscheinlich. Ja, fuck. Aber schau dir mal die anderen KI-Gegner an. Ich hab kein 100 Meter Vorsprung. Hui. Alter, was war das? Das war die OP-KI. Aber anders, du. Schad, dass wir jetzt nicht auf die Rundenzeiten geschaut haben. Puh. Leck mich Scholli. Weiter im Text. Geht schon an. Muss wirklich? Geht noch einer? Einer geht noch. Ah, oh, sicher schönes Eckl. Oh, da kommen noch schöne Klapperl dazu. Klapperl auch noch. Ja, ja, wirklich. Ich krieg keinen Wheelspin. Jetzt bin ich traurig. Ja, du kriegst jetzt dann gleich einen. Da tut sie sich nicht runter, lieber Manto. Jetzt bin ich traurig. Ach Gott, wenigstens ein Sprintrennen. Sprinti Hinti? Oh, das schaut aus wie ein Hasi. Hasi? Nein! Der wollte mich noch anstupsen, das hab ich genau gesehen. Nein, ich wollte dich nicht anstupsen, ich wollte dich nur verhindern. Behindern. Ja, eh. Ja, eh, das auch. Es kommt noch erschwerenderweise hinzu. Sowieso. Mann, du? Ja. Wieso sind sie so weit vorne? Weil der vorne die Bande reingeht. Ja, ich geh mit. Aber nicht ganz so extrem wie du. Ich hätt nicht mehr, dass das so steil wird, die Kurve. Ui, ui. Freu dich nicht, bald, weil der Golf kommt schon wieder. Ja, komm, ich gaseln. Schieben wir durch, der hat überhaupt keine Chance. Oh, da ist ein Hase über die Straße gelaufen. Oh, Hasi. Oh. Boah, Checkpoint. Oi, Bandoskowski. Oh, ich steh. Hallo? Hui, hallo Mando! Oh, KI vom, jawohl! Mando! Hallo, Mando. Was ist, wieso, hallo. Was? Ich auch, Ski. Da schiebt er mir noch ein wenig an. Entschuldigung! Schneller! Schneller, Margret! Tau noch mal an im Kofferraum! Mach mal voll die Ladung, ne? Mach mal voll die Ladung! Hallo, Mando! Hallo! Du hast auf der Geraden kein Schnittchen. Oh. Kein Schnittchen für das Tittchen. Aber Tittchen. Was? Oh, was? Oh. Das Bremsverhalten von dem Ding ist unglaublich. Ich denk mir's, eh. Du stehst auf der Bremse und es passiert rein gar nichts. War's gescheiter, du trittst das Pedal durch. Hoi aus! Entschuldigung. Hallo, mein Du. Was war das für ein Drifterli? Ja, das weiß ich auch nicht. Irgendwie geht er relativ schnell quer. Gehst du quer? Da geht dann mehr. Was ist denn los? Bär! Oh, leck mich. Wie du jetzt überhaupt umgekommen bist, das wundert mich. Ah, jetzt geh her. Oh, da kommt schon wieder so eine spitze Kurve. Siehst du das? Mando, gehen Sie weg da! Ja. Warum? Weil die Straße, das ist mein Terrain. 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 Knorren. Bonjour. Du bist so ein Arsch. Nein! Rache ist Blutwurst. Ah, shit. Toulon, Rivian. Fragt's mich bitte nicht, was ich denn gefordert hab. Ich hab ihm nix gegeben außer einen Döner. Das passt so. Das ist Na, Hauptsach, des passt für dich, des is gut. Come on! Oh, was gibt's denn auf Znacht? Ah ja, genau, heit gibt's Schinken-Sahne. Ah, mir gehn in Scirocco. Scirocco und Wheelspin! Ja, kein Wheelspin. Okay. Achso, doch net. Damit bedank ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoff, es hat euch wieder mal gefallen und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci. Und ciao.